In Rammikul in Transsilvanien sah ich ein Plakat. Drauf stand, dass der Graf Dracula zum Fest geladen hat. Eingeladen war ein jeder, auch Dr. Frankenstein. Einzige Bedingung war, es muss ein Monster sein. Ich stahl in alles Laken und schnitt zwei Löcher rein. Ich dachte, auf der Party ist wohl besser geil zu sein. Ich packte etwas Knoblauch ein und sattelte mein Pferd. Denn so ein Fest bei Dracula ist sicher nicht verkehrt. Das wird die Monster. Monster Party. Eieieiei. Monster. Monster Party. Eieieiei. Ich kam zum Schloss des Grafen bei Sonnenuntergang. Ich lachte wie ins Fäustchen, die Nacht wird sicher lang. Des unsichtbaren Mütze schwebte vor mir in der Luft. Und endlich kam der Dracula besoffen aus der Brust. Er hob zum Brust sein Glas, der Inhalt war blutrot. Lallte noch schnell, hallo Freunde, und fiel um ihn tot. Alle Monster jubelten, die Stimmung war famos. Die Turbo schlug ein letztes Mal, dann ging die Party los. Das wird die Monster. Monster Party, eieiei. Das wird die Monster. Monster Party, eieiei. Plötzlich war mein jämmerliches Schluchzen an mein Ohr. Es kam auf Ping-Pong vor dem Schloss, der passte nicht durchs Tor. Das sah Boris Karloff und verhielt sich ziemlich schlau. War wenn Ping-Pong nicht durchs Tor passt, hab ich die weiße Frau. Ich ging auf die Toilette, weil ich Blut nicht so vertrag. Im Becken schwamm der weiße Hai und sagte guten Tag. Auf der Suche nach nem Busch dachte ich bei mir. Ich glaub, ich nehm die Mumie mit von wegen Klopapier. Das wird die Monster. Monster Party. Eieieiei. Das wird die Monster. Monster Party. Widerliches Tier, ich glaub vom anderen Stern. Es sprach zu mir, ich heiß sie Tier, Paris hab ich gern. Ganz besonders schien sich das Skelett zu amüsieren. Es ließ den Werwolf tausendmal sein Schienbein apportieren. Doch als ich rief, kriegen alle Monster einen Schreck. Und wer nicht in Notfall fiel, der lief einfach weg. Ich warf das blöde Laken fort und fühlte mich saustark und kotzte noch, bevor ich ging in des Grafen Sarg.